Ein flexibler Grenzgänger zwischen Wettkampfschuh und Leitwetttrainer. Der Wave Aero 14 von Mizuno überzeugt mit seinem breiten Einsatzspektrum. Er trägt sich besonders gut bei schnellen Trainingseinheiten und fordernden Wettkämpfen. Mizuno spendiert dem Aero auch in seiner 14. Version die Euphoric Zwischensohle. Sie bietet eine hervorragende Aufprallreduzierung und minimiert gleichzeitig das Schuhgewicht. Die Mizuno Wave im Fersenbereich wird jedem Läufertyp gerecht und kombiniert Dämpfung und leichte Stabilität. Das weiche und offenporige Obermaterial sorgt auch bei hohen Temperaturen für gute Belüftung. Für ein sanftes Abrollen und zur Unterstützung der natürlichen Vorwärtsbewegung nutzt der Aero sein Smooth Ride System. Die X10 Außensohle bietet nicht nur einen guten Grip, sondern auch eine hohe Abriebfestigkeit. Der Mizuno Wave Aero 14 macht einfach Spaß, wenn du gerne etwas flotter unterwegs bist. Er gehört definitiv zu meinen Lieblingsschuhen. Du erhältst ihn in deiner Runnerspoint-Filiale oder bestell ihn direkt hier bei uns im Online-Shop unter www.runnerspoint.com.